Dieses zum Kauf angebotene, gut gepflegte 5-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Rüdersdorf. Das Haus verfügt über einen Keller. Es hat 3 Schlafzimmer und 2 Badezimmer. Die Ausstattung befindet sich in einem guten Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 600 Quadratmetern bietet das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 155 Quadratmetern. Der Kaufpreis des Objekts beläuft sich auf 249.000 Euro. Wir freuen uns auf Ihre Anfrage per Telefon oder via Internet.